Schöner Marco, yes, guten Morgen. Noch nicht, noch nicht. What the fuck, Knick, Knack, servus, grüß euch und habe die Ehre, ein neuer Pferdwalzen-Stream. Division 2 is heut dran. Ich hab mein Tische am Bälle vergessen, weil ich gar net weiß, wo das Scheißdeckel liegt. Heut einmal ohne Hut. So wie's ausschaut. Moment. So, ja. So. So, jetzt ja. Akku, ne, LKW kommt später. Frankie kommt aa glei. Ja. Morgen, Michi. So, ja, was wollt ich denn sagen? Ich hau jetzt da mal brutal auf die Kacke und Michi und Frank wahrscheinlich auch mit. Was machen wir denn überhaupt Schönes, ha? Wir sind gerade dabei, hier Projekt zu machen hier. Sommerevent. Hat der Projekt, der Sommerevent, wo bist du? Ich komme. Hat schon was, bei was bist du? Bei was bin ich? Welcher Tag? Projekt 4 haben wir gerade in der Mache. Moin, Frank. Ja, moin, moin. Wo bin ich denn? Moment. Ich hab keinen Plan für gar nix. Wo muss ich denn hin? Projekte. So, 4. Du auch? Ja, dann laufen wir die Dinger nochmal. Am Masten, an Überfluteten und an Washington Monument. Dann musst du dich grad nochmal zurücksetzen, wenn du rüber kommst. Oder wir springen beim Ron rüber. Weil is mir wurscht. Ah, Borstmaul, einen schönen guten Morgen. Juhu. Ja, da kommt's. Kommen Sie näher, kommen Sie ran, kommen Sie rein hier. Warte. Ah, Fotschitsch an der Kasche lösen. Ist ja auch hocherotisch. Noch, oh, exotisch. Gut. So, ich hab die beste Taste ever von meiner Frau geschenkt. Guck mal. Ja, mit der Frosch. Applaus, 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 Applaus. Ja, ich seh's. Ich hab ihr die Miss Piggy geschenkt. Ich hop's mal zum Ron rüber. Ja, kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie ran. Ja, dann wird's jetzt ein bisschen voll bei dir. Ja, Fallchips an der Kasche lösen. Können Sie reinsitzen, können Sie rausgucken. Ich wollte gerade was drauf sagen. Aber ich lasse, ich lasse es. Lass es. Nein. Sag lieber auf die Unterlippe. Auf die Tasse wollte ich gerade was sagen. Ach so, ja. Ich sag ja nicht. Auf die kannst du was sagen, aber die ist auch grün. Scheiße. Ah, der Kermit ist aber super. Der ist klasse. Der ist ein schön intelligenter Grüner. Ja. Boah, ey, ganz schlecht. So. Miss Piggy fetzt auch. Wo ist der? Wo kommst du? Wo ist? Da. Kontrollpunkt Mast. Wo ist er denn? Ja, machen wir den Mast, genau. Wo ist der Mast? Mach mal. Ich kenn mich wieder nicht aus. Wo ist denn der? Grüne Kräne? Roter Drache? Ja. Nee, hier unten, da, da, da ist, haben schon. Genau. Wo der Monolith steht. Das Mogeltit. Mogeltit. So, und dann spring ich mal dann ins Saarbrücken. Kein Event an, Danke. Gott sei Dank. Zweimal. Gott sei Dank, dass du kein Event an hast. Nö. Spielst mit deinem Parkant-Build? Hab ich grad an. Ja, zum Testen. Ja, ich hab schon getestet. Es geht gut. Ich weiß nur nicht, wie's in der Gruppe geht. Also. Ja, mal sehen. Ich halte mich zurück. Ich lass euch ballern. Ja, und du löst immer dein Link aus, damit du deine Reise fertig kriegst. Wo sind sie denn? Wo sind sie denn? Boah, ich brauch unbedingt Rollschuhe bei dem Spiel da. Im Kontrollpunkt. Eine Nachschublieferung. Der scheiß Bug ist immer noch hier. Was für Bug? Ja, ja, mit den Tonen, ne? Mit dem Flammenwerfer. Ja, jetzt höre ich nämlich auch rauschen. Ich hör gar nix. Die Pappnasen lasse ich hier in der Ruhe. Die können mal weitergehen. Ja, ja. In dem Moment ist nix. Der Michi wieder geflötet. Ich seh keinen. Umgehauen. Warum flirrst du denn hier? Das ist, keine Ahnung. Warte, was grad war hier. Das war vorhin genauso. Oft funktioniert das Gegenfeuerbild nicht. Da fällt's auf die Nase und dann auf einmal geht's. Das muss ich warm spielen. Oh, ich bin ja sowas von clever. Schieß ich mir selber in die Hosentasche. Ist genau dasselbe wie bei dir, Ron, mit dem Hardcore. Was ist da? Naja, ich hab ja, ach so, mit der Flasche. Ja, ja, in die Gaspulle ringeschossen, wo ich dann daneben gestanden am besten, oder? Oh. Bums, war die Rüstung weg. Clever, sehr clever. Ey, Leute, wo kommst du denn her? Siehst du? Hier. Vorhin haben sie keine Mementos fallen lassen, jetzt lassen sie Mementos fallen. Komisch, hä? Komisch. Ich muss erst mal auf die Nase falle. Ja, hier was abgeht. Oh, ja, aber Delta. Delta. Wo? Jo. Ja, dann bleiben wir hier stehen und dann kommst du wieder rein, ja. Kommst zu uns rüber. Ja, ich erschieß den Kasper aber draußen noch einmal vor. Ah, das ist der erste Delta seit Wochen. Ja. Hast du manchmal. Ja, Foxtrot ist schlimmer. Aber ich hab's gemerkt. Es ruckelt dann nämlich. Ah, jetzt steh ich wieder da. Wo ich keine Memento-Stacks gekriegt hab. Dass das aber irgendwie laggy war. Hörst du auf, auf mich zu schießen, du alte Töte? Sie sagte, wir sind sicherer, wenn sie nicht hier ist. Ach, erzähl nicht so Quatsch. System unterbrochen. So. Muss ich jetzt den Stream wieder neu starten? Na, den Stream net, ja, das Spiel abgehackt. Nee, der Stream o. Nee. Auf Twitch, ja. Ah. Okay. Das ist eingefroren gewesen, oder? Ja, der ist abgestürzt, ja. Muss ich nochmal neu starten. Hab ich doch gesagt. Das ist ja komisch, dann liegt's ja am Internet, oder? Ja. Ey, so eine Scheiße hier. Da hast du einen leichten Netzhusten. Jetzt geht's wieder. Ja, also ich hab mal neu gestartet, aber warum? Warum, weiß kein Mensch net. Das ist blöd. Denn ich hatte hier wieder die komische Kamera gehabt und der Stream ist hängen geblieben und dann auf einmal hast du gesagt, Delta. Ah ja. Ja, dann ist net Spiel, dann ist mei Internetverbindung am Arsch. Hat se Lags passiert. Klick mal dran. Boah. Was ist denn hier noch los? Muss mal unbedingt einen Sponsor suchen, ja. Ich schwör doch keine. Keine Stacks, kann doch nicht wahr sein. Hä? Ja, wie ausgeschalten, Michi? Ja. Ich zieh mich gleich um. Nervt. Was ziehst du an? Badehose? So. Kurze Hose würde ich empfehlen bei der Hitze. Ja. Ich hab schon ein Netztop angezogen. Nein! Na doch. Deswegen kriegst du auch keine Dings, du. Oh, dann weiß ich aber, warum der Stream abkackt, ey. Oh. Ich meine doch der Figur hier. Hast du noch nicht gesehen? Mein Sommeroutfit. Ja, mit deiner Figur Netz. Nee, du, fällt aus. Nein, ich meine doch hier der Spielfigur. Ach so. Da wär ich net drauf gekommen. Na, ich zieh wohl so Scheiß an. Hey, da kommt aber einer. Oh, da kommen zwei. Scheiße. Wo kommen die her, zwei Marsch? Zwei Sprinter haben mich überrannt. Ich komm, helf dir doch. Kommst du her? Hä? Bisschen grün verbleiben. Reanimator. Wo kommen die her hier? Ich weiß net, aber der war vor mir neben mir gestanden. Jetzt liegt er da. Ah. Wo schießen die durch? Du liegst wohl aa da. Ja. Ja, geh mal Michi holen. Ah, ja. Ach, brauchst du eigentlich nicht. Alles gut. Ja, denkst du. Dumm rumgelegen und zugeguckt wird hier nicht, ey. Ich bin da ins Safe House gesprungen, alles gut. Hast wieder verkrümelt. Das sind zwei. Einer von der einen Seite und der andere von der anderen. Haben sich mich in die Mangel genommen im Container. Ja, wisst, was die vorhatten, die Schweine. Da fluchst und da flext, wie der hier heißt. No, jetzt. Ja, wisst, was die Schweine vorhatten. Wo sind sie? Ah, da ist er. Hä? Ja, wisst, was die Schweine vorhatten im Container. Ja. Containering. Ja. Komm, brenne mal eine Runde. So. Komm, komm, brenn für die Sache, komm. Ich hab den weggeschossen. Die geben mir Schrott. Hast du den weggeschossen? Ja. Ja. Wieso machst du das? So, der war doch gestanden. Memento-Stack haben. Ach, Mensch. Ich sag mal, ist geschissen drauf. Ah, ich versuch immer, keine Memento zu benutzen, weil die Stacks aufsammeln mir sowas von am Arsch geht. Ach, das ist nicht schlimm. Die fallen mir doch direkt vor der Füße, weil ich doch direkt vor dem Gegner stehe. Ja, das mach ich mal lieber net. Ich immer ein leichtes Problem mit habe, wenn zwei Leute Memento haben und dann laufen. Also einer hat mit Sicherheit die A-Karte gezogen. Ja. Weil er die Stacks nicht kriegt. Wenn du dich nicht absprichst. Genau. So ist es. Ich hab, also wenn ich in der Gruppe laufe, eigentlich kein Memento mehr drin. Das bringt nichts. Okolyten, die das Internet stören. Was mal, du bist drauf. Ich hab keine Ahnung net. Mir hat's auf einmal, ja, ist alles abgehackt. Zuerst Twitch war weg, YouTube ist langsamer geworden. Ich hab en Delta gehabt im Spiel und ja, was soll ich sagen, gell? Ich hab ne Theorie. Nein, welche? Lass sie uns wissen. Du hast mal geschrieben, rätselhafte Okolyten. Weil ich das mit dem Frosch gesagt hab. Mit dem Frosch? Ach so. Da haben sie dein Internet gekappt. Scheiß, ja. Rot, grün, schwarz, rot, bla, ist doch scheißegal, oder was? Also mir schon, ich hab en roten Mantel. Aber nur der Mantel. Ah, müssen wir jetzt den oder was da? Überflutete Damm müssen wir jetzt machen. Ja, was, ja. Was ist eh markiert? Ja. Also, dann gehen wir. Da schießen sie schon wieder irgendwo. Ich brauch aber ein bissel länger, weil ich kann von den Kisten nicht vorbeigehen. Ah, Digga, schau. Nice, ich brauch Deckung, sonst geht mein Lappen nicht. So. Ach, dein Umbra-Ding hier. Ohne Deckung gehen ist schlecht. Freistehend, so, händig. Er hält uns für wehrlos, was? Wo denn? International. Nicht gebaut. Ja, kaputt. Oh Mann, geh weg hier. Ja, triggerst wieder alles hier. Oh. Da, ach, das ist ja Dings. Eine Dings. Ja, eine mitnehmen. Eine Dings, genau. Ja, kannst du ruhig machen, Frankie. Ich sammel sie ein. Ja, ist nur, Boah! nur Krempel drin. Hat mir da voll erwischt, ey. Kriegt ihr die eigentlich auch als Punkte gutgeschrieben? Also momentan ist es ja so, dass die das Spiel dahingehend geändert haben, du bist am Arsch. Ja. Dass du, egal was wir machen, das kriegen alle. Und dass das Gruppenplay, ja, rentiert. Also egal, wer wo schießt, jeder kriegt die Punkte von alle. Also. Richtig. Du weißt, wie ich denke. Komm dann zu meiner runter. Ich bin kurz vorm Sterben. Michi, kannst du mal rumkommen? Ja, ich komme. Ja, bin da. Au. So. Ah, net bergen, aufheben. Oh. Was ist das für ein Quatsch? Sich nähernde Feinde erkannt. Oh, hier ist ja wieder alles voll. Was ist hier los? Nachschublieferung eingenommen. Kommen die her? Alle Kisten sind nun leer. Ich nicht, wo die herkommen. Grad irgendein Grüner an mir vorbeigerannt. Austrickern und dann abhauen. Ja. Richtig. Granate fliegt. Wo denn? Da, im Busch. Ah, da, Exo. Au. Der schießt da durch den Zaun durch, der Sack. Wahnsinn. Eine Sakrix irgendwas Imperium. Hier, der Dancing Queen hier. Ach, und deine Dancing Queen. Ja. Den Sack drumrum beim Imperium. Wo haben wir noch eine Kiste? Wo haben wir noch eine Kiste? Wo ist noch die Kiste? Keine mehr da. Wo denn, wo denn? Doch. Nee, stand aber 4 von 5. Da ist noch eine. Also eine müsste noch fehlen. Nee, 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 nee. Alle Kisten sind leer, hat die gesagt. Aber bei mir nicht. Ah, okay. Doch. Da hat der Feind schon eine aufgemacht gehabt. Die haben zwei aufgemacht. Oh. Von fünf. Navi einschalten hier. Warum? 2 von 5? Jetzt hab ich ja mein Licht wieder neutral gestellt, gell? Weil sich so viel beschwert haben, dass man bei mir nix sieht. Was, du hast neutrales Licht an? Nee. Ja doch, jetzt. Also ich hab's an. Nee, hast du nicht an. Doch, hab ich eingestellt letztes Mal. Ich hab neutrales Licht an, weil's im Stream generell scheiße war, weil's so finster war teilweise. Ich merk das net, weil mein Bildschirm das ausgleicht. Das ist im Stream, wenn du neutrales Licht an hast, ist es finster, wo kein Licht ist. Und so wird's ein kleines bisschen aufgehellt. Also neutrales Licht ausschalten im Stream. Ja, sag ich ja. Hab ich ja. Also ist aus und nicht an. Ist aus. Das sag ich doch. Aus die Maus. Der Einzige, der im Stream neutrales Licht an hat, ist Dani. Aua, wo ist denn der schon wieder? Ah. Nicht so schlecht. Ja. Die Handschuhe mit dem Nebel, die sind so geil. Haben mir so oft den Arsch gerettet jetzt. Und mit dem Umbra-Set, wenn ich in der Deckung sitz und der Nebel kommt, dann haut's mir die Rüstung instant nach oben, gell? Ich weiß nicht, ob das ein Bug ist, aber es ist brutal. Nee, das ist richtig. Nee, nee. Richtig. Nee, nee. Das kommt mit den Handschuhen. Die nehmen dich 3 Sekunden aus dem Kampf. Komplett. Und dann bist du unverwundbar. Und wenn einer daneben steht, also wenn ich jetzt daneben stehen würde, würden die mich auch aus dem Kampf mit rausnehmen. Ah. Was macht der hier drinne? Wie dumm. Hinausgegangen. Lichtangriff hier. Ah, die flüchten wieder. Wird nicht geflüchtet. Hoppla. Ja, die hauen ab. Keen Bock mehr hier. Ich mag nicht mehr. Guck mal bitte. Guck mal bitte her. Rumrennen. Oh, deine Handschuh brocken oft, hä? Ja. Jetzt hab ich se ja an. Aber ich fall net um. Au. Na, du hast ja auch fast nichts Blaues drin, ne? Ich hab gar nix Blaues drin. Da is er, da is er, da oben is er. Komm ran hier. Muppi? Ja, hier rennt er rum. Tschüss hier. So. Reicht. Der Faxenkram. Faxenkram. Teil großartig geboren. Richtigen Okolyten. An Okolyten. Ich kenn nur Klöten. Ja, Klöten kenn ich ja. Das ist aber was anderes. Naja, aber Okolyten. Okolyten? Weiß ich nicht. Ja. Eieiei. Bist dann so ungebildet, echt. Oh, kenn ich wirklich net. Ich mach mal en August, oder? Ich ruf mal an. Haust du mal als Umfrage in Discord rein. Was sind Onkolyten? Net on, Okolyten. Okolyten. Oh. Trolle. Ich treff nix, ist zu weit weg. Ah, was macht er denn wieder? Michi nuckelt am Gras. Der alte Grasnuckler. Oh ja. Nee. Könnt man jetzt falsch verstehen. Das waren irgendwelche Sucherminen. Ah, das waren meine. Ja, Friendly Fire, ja. Ja, die haben Gegner hochgejagt und da durch den Schwachpunkt mit und bumm. Ah, du auch am Arsch. Ne? Ach, so geht es. Okay. Weil ich zu nah dran stand. Oh. Seh nix. Ja, Heilung. Komm mal hoch. Genau das Rechte. Das war, weil ich zu nah dran stand. Soll's geben. Ich dachte da, hä? Explosionsschaden? Und dann hab ich den roten Kreis irgendwie gesehen. Und wenn du dann neben so einer Granatentussi stehst, ja, dann kriegst du kriegst gleich die volle Ladung. Den Expo, genau, kriegst du gleich die volle Ladung ab. Ba, ba, ba. Und kannst gar nichts dagegen machen. Oh! Hast du irgendwie ein Scheiß-Set an, oder? Sie haben sich selbst getötet. Wir? Okay, scheiß jetzt an. Hau irgendwie. Oh, Scheiße. Hab mich selber weggebombt. Brenne! Okay. Gut. Wo ist das nächste Set? Da is er. In der Gruppe wird's ein wenig schwierig mit dem Memento. Nee, wegen Memento nicht. Die waren voll. Aber mit der Gegenfeuer war gerade ein bisschen Mist. Tricky. Tricky? Ja. Tricky. Oh, wo steht denn der schon wieder? Mit der Gegenfeuer war ein bisschen Mist. Feindlicher Ausrührer. Ich kann die hier alle draußen. Bildet man das ein oder kommen da schon viele Adds? Irgendwie. Ja, irgendwie kommt. Dreier-Skalierung. Ich seh die net. Wo sin die alle? Aber diesmal kannst du nicht auf mich schieben, ist nicht meine Karte. Nee. Ich seh doch keinen. Aber die ist fast genauso wie meine. Ah, da rennt er ja. Oh, wo lauft der hin? Aber versucht abzuhauen. Mann, ja. Da kumm mer net so weit, weil ich nix seh. Jetzt is er weg. Ich geh mal Kisten aufmachen. Auch nur. Ja, besser ist das. Ja. Nicht, dass du hier leer ausgehst, ey. Ich hab dir grad mal kurz meine Dark Winter vorgestellt. Also ich denk, oh leck, jetzt krieg ich Schädelweh. Ja. Dark Winter wär so e Option, genau. Weil ich mit der Dark Winter, genau. Ah. Ich komm gleich wieder, ich muss jetzt was probieren. Mit der Dark Winter. Is ja klar. Auf die bin ich gar net gekommen, Mann, bin ich blöd. Ich hab mit Lexington halt da, aber wenn ich Dark Winter und Umbra seh, Alter, das rotzt ganz schön aus. Macht Sinn, wenn der nah da is, denk ich mal. Das war so eine Option. Ja. Frankie, was sagst du zu meinem Outfit? Hab mir für 800 noch was gekauft. Premium Credits. Die Nackedei-Kleidung. Ja, toll. Ich kann nix ausstecken, weil ich hab den Bug drinne, dass wieder keine Material in der Kiste ist. Da ist ja keine Material drin. Muss mich ausloggen, einloggen, dann geht's wieder. Nein, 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 musst du nicht. Was dann? Flieg nach Brooklyn. Ja. Fly to Brooklyn. Und flieg wieder zurück. Ja. Und wir verlassen die Gruppe. Ja, dann verlassen wir die Gruppe. Da ist das schon wieder ein Buggy Vision. Da stehen wir nämlich jetzt im Kontrollpunkt. Sie sind nicht länger in einer Und du kommst dann einfach wieder. Und da bleibst du im Kontrollpunkt stehen. Trittst uns bei. Geht es nicht. Oder mir und ich verlasse dann die Gruppe und da bist du dann wieder Gruppenlead. Weißt du, wie ich mein? Zu kompliziert. Und da ist wieder deine Karte. Eigentlich sind wir jetzt auf dem gleichen Level. Kannst da zu mir kommen. So. Jetzt bin ich in Brooklyn, dann spring ich zurück auf die Sea oder Nee, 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 nee. Jetzt gehst du an die Kiste in Brooklyn und machst die auf. Ba, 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 ba. Du sollst nicht zu mir springen, du sollst an die Kiste gehen. Ja, ich geh ja. Ich bin ja schon unterwegs. Lass die Finger von der Kiste. Ah, da ist wieder was drin. Schau, da ist eine ganze Menge drin. Moment, ich nehm mir das Ding gleich mit, was ich brauch. Und dann spring ich zu dir. Sind sie noch schlau? Da musst du erst wieder nach DC, sonst kannst du mir nicht beitreten. Weil du doch jetzt auf einem anderen Server bist. Ach ja. Ah, das werde ich mir kneifen. Was? 1290 Unken hier für den Pakhan-Skin. Nee, nee, das hab ich mir auch nicht geholt. Ist denn doch scheißegal. Ich hab mir nur das Sommeroutfit geholt hier, was ich da gezeigt hab. Aber nur das Outfit, ohne Helm und ohne hier irgendwelche hier komische Scheiß da. Was es noch dazu gab. Ja. Was ist denn das? Ich hab doch 600 über die Season wieder gekriegt. Premium Credits. Verwittert, 0 von 6. Da sind die Outfits drin, oder was? So, beiden, habe die Ehre. Ja. Auf anderen Char wechseln, zurück beim Bug, ja. So geht's auch wahrscheinlich. Jetzt bin ich mal so weit. Kannst du ausloggen oder einloggen, kannst du auch machen. Es is eigentlich scheißegal, Hauptsach du wechselst den Server und wieder zurück, wie du es machst, is dann ganz scheißegal, um das geht's eigentlich. Dass du von einem Server auf den nächsten kommst und das kannst eigentlich mit abmelden, anmelden, so wie jetzt eben grad auf einen anderen Server hupfen, auf Brooklyn oder auf New York oder was der Teufel. Na, na, na. Und dann wieder oder Summit is auch ein anderer Server oder Coney Island oder so. Genau, um das geht's eigentlich. Ja. Lange Rede, kurzer Sinn. Einfach nur den Server wechseln. Trittst mir wieder bei? Brauchen wir noch Momentum. Moment, wer? Wer ist's? Washington Momentum. Moment. Monument. Oh, Alter. Monument. Ja, es ist so, oder so. Ja, wenn du voll mit momentan Momentum voll gemommt bist, dann. Moment. Bremst dich mal, Frankie ist noch gar nicht da. So. Dann kannst du das nämlich voll vom Was machst du mit mir immer, Michi? Du machst das immer so, gell? Weg. Wer ist weg? Du. Nö, steh hier. Wie Fels in der Brandung. So, jetzt bin ich beim Voidweizen wieder drin. Voidweizen, nicht Voidweizen. Voidweizen. Also, ach, bleib bei Ron, is gescheiter. Das wirst du nicht lernen. Feldwalze. Feldwalze. Oder sag auf Hochdeutsch Feldwalze. Feldwalze, genau. Ja, siehst du, da geht es. Na, zwei Wolzen kriege ich auch noch zusammen, also. Ohne dass ich hier auf die Unterlippe beißen muss, ja. Ich hätt gern. Ich hätt mich auch Ron genannt, aber so heißen viele. Und Feldwalzen, wenn du bei Google einklopfst, da kommt nur eine raus und das bin ich. Und genau deswegen ist der Name entstanden, oder beziehungsweise habe ich den benutzt, weil ich hab den im Militär gehabt beim Rugby spielen. 150 Kilo in Wallung, die holst nicht so leicht auf, das rennt übers Feld wie eine Walze. Also Feldwalzen. Hab wieder einen Eingang verpasst, ich muss auf euch drauf gucken. Es geht wieder nicht. Warum geht das wieder nicht? Geht gleich. Weil wir im Kampf sind. Ach so, ja. Im Krampf. Wo ist jetzt der, Jetzt kannst du. der Stützpunkt? Oh, falsche Seiten. Ja, ja, krampft wieder rum hier. Jetzt kannst du, Frankie. Ich bleib stehen. Aber Kiste gefunden. Wo ist nix drin. Ja, das Bild ist gar nicht schlecht, das haut ganz schön auf die Kacke drauf. Ja, doch. Spiel's mal. Ja, Alter. Aber wenn's alles gut geht, pro Schuss mit der Pakkan 1,2 Mille. Aber ich hab noch nicht ganz nach oben gerollt. Ich bin noch am Optimieren. Also, könnte nicht schlecht. Ganz ohne Modifier, Scheißdreck, alles möglich. Na, das Striker ist natürlich besser. Das brauchen wir nicht. Was, wir haben jetzt Modifier drinne? Ne, haben wir nicht drin. Nö. Doch. Nö. Doch. Ach, was? Ich hab aber keinen drin. Nee, doch. Nicht. Aber wir. Ah, nee, ja. Wir auch nicht. Soll man's aktivieren oder was? Ist doch meine Karte. Jetzt sind sie aktiviert. Ach, jetzt weiß ich auch, warum ich so wenig Schaden mache. Ach Mann. Musste aber. Also kann ich jetzt. Deswegen bin ich auch vorhin immer auf die Nase gefallen. Ach, da hast du doch die Taste nicht drinne gehabt. Nee, ich hatte Gefahrenschutz nicht drinne gehabt vorhin. Ja, es ist aber blöd für mich, weil ich hab. Was? Ich hab das Multitasking noch nicht. Den bräuchte ich eigentlich dazu. Wieso hast du Multitasking noch nicht? Weil ich die Reise noch nicht fertig hab, weil mir das. Das hat damit nichts zu tun. Das hat damit nichts zu tun. Mit der Reise. Hab ich's noch nicht geholt, oder was? Das ist, ja, warte, wenn du die ersten Ziele von der Reise machst, gell? Ah? Du bist doch bestimmt bei Reise 7 schon, oder? Ja, genau. Hast du die obersten drei gemacht? Der eine gibt mir abschließend sein Einsatz Kapitol ab. Was? Wo? Ja, bei Reise 2. Du sollst bei Reise 7. Ach, das ist egal. Das stört nicht. Die oberen drei hab ich und dann hab ich, erreichen Sie Rang 4 für alle Attribute und dann brauch ich noch ein bissel. Die oberen drei hast du, also hast du das schon. Ja, kannst du schon. Jetzt geh mal in deine Modifier rein. Ich weiß, dass zeitverzögert ist. Deswegen sag ich nicht mehr. Na, der ist noch nicht, der ist noch nicht. Ja. Doch. Nein. Guck. Tasking, wieso ist Multitasking noch nicht frei? Schließen Sie Reiseeinsätze, Modifikatoren, bla, et cetera. Ich hab den noch nicht. Sag ich doch die ganze Zeit. Ich bin ja nicht bleede. Warte mal, warte mal. Geh mal zurück, geh mal auf die Reise. Da fehlt dir bestimmt der vierte Punkt. Weil ja, also du kriegst die Modifier, nämlich. Na, die hast du ja abgeschlossen. Auf Reise 7 musst du gehen. Ja. 7. Bin bei 7. Aber da steht ja nix dort von. Nee, du bist auf 5. Ja, jetzt bin ich auf 7. Jetzt bist du bei 7. Hier, das musst du machen. Erreichen Sie Rang 4 für alle Attribute gleichzeitig. Ja, genau. Da fehlen ja doch nur noch 7, ne? Oder? Ja, ja, genau. Oder hab ich mich verklotzt? Na, 7 fehlen noch. Ne? Ja, dann schieß ich einfach ein paar ab und dann schau ich, dass ich all die auf Vollgas da bring, ne? Alle drei. Oder das untere. Egal. Da fehlt dir nur noch einer. Es müssen ja die Modifier nur voll werden, alle. Oder müssen die gleichzeitig voll werden? Nee, eigentlich nicht. Ja, Hauptsache, sie werden voll, oder? Die werden voll, ne? Du brauchst eigentlich nur, was war das? Sechs, so einfach schießen. Sechs von denen als Häkchen drinne. Löse einfach einen Stürmerlink aus. Dann bleiben immer zwei Stück. Da hast du schon mal zwei. Genau. Und beim vierten kriegst du Multitasking. Steht nämlich hier. Erreichen Sie Rang 4 für alle Attribute gleichzeitig. Das heißt, dass du die alle auf 5 haben musst. Naja. Und beim Stürmerlink kriegst du Dings, sag's doch. Ach. Da kriegst du Rot auf voll. Und das andere ergibt sich dann. So, jetzt machst du mich wieder Damage hier. Verdammte Scheiße. Ja, Wettebällchen schießen ist dumm, ne? Ja. Zivilisten in Not. Lebensfunktionen kritisch. Und wenn du hier welche hast mit drei Markierungen über dem Kopf, kriegst du alles schneller, viel schneller hoch. Auch jetzt hier, wenn du auf Geschütz oder so schießt. Das kriegen wir gebacken. Agent am Boden. Pack mit der Ammo aus. Kasperkippe. Zivilisten in Gefahr. Geht doch. Ja. Piep, piep, piep. Wo kommen die denn? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ach, da. Ja, wo sind sie denn? Wo kommen sie denn? Das kann doch nicht sein. Wieso schießen die? Können die durch Betonwände schießen, neuerdings? Gibt's doch gar nicht. Du bist in Deckung, willst dir Medikit ziehen, da schießen die durch die Betonwand und bumm, liegst du auf der Nase. Ja, es is e bissel schwierig halt da, gell? Oh, die Geschütze machen neuerdings auch mehr Schaden, ne? Keine Ahnung. Irgendwie. Auch mehr Schaden machen. Ach stimmt, ja, die Modifier sind ja noch nicht oben. Alles gut. Kann auch allerdings durch den Stein durchschießen, was geht hier ab? Hä? Haben die die ganzen Kollisionen rausgenommen? Ach, das warst du, Frankie? Ich dacht gerade Gegner. Nee, nee. Ich hasse die Überraschung. Lass mich in Ruhe damit. Überraschungsangriff. Erwisch ihn net. Den Sack. Du. Projekt beendet. Genau. Projekt durch. Jetzt müssen wir zur Navy Plaza. Warte, ich mach noch die Kisten da unten auf. Ja, ja, mach mal da. Ja. Wir waren da noch nicht, Junge. Was, Navy Plaza? Ich hab das Ding jetzt fertig, das Sommerdings. Ja, nee, für den einen Tag, ja. Aber jetzt geht's ja weiter. Ach so. Ach, ja, fehlt noch Tag 6. Tag 6 fehlt noch, ne? Und dann sind es noch zwei Tage. Nee, ein Tag ist noch. Tag 7 fehlt noch. Ach so, wegen Dienstag, ne? Und da kriegst du dann das Dings hier. Ach, am Ende? Die MP, die Schleuder kriegst du dann. Ach, Schleuder. Wieder was zum Wegschmeißen. Und dann, ich weiß nicht, was für Talent drauf ist, keine Ahnung. Jetzt bestimmt wieder Random. Und dann, nee, nee. Die hat Ich schnell auf Toiletten, komm gleich wieder. Jo. Mach langsam. Die haben doch immer, ach, sag's doch. Named-Waffen haben doch immer ein festes Talent. Aber random Attribut. Ja, genau. Tag 5 sind wir erscht. Ach, erscht mit dem Metro-Ruin machen. Wir waren ja erst mal grad bei Tag 4. Richtig. Ja, stimmt. Erst Metro-Ruin und dann Navy Plaza. Jupp. Du kannst doch auch umgekehrt laufen, oder? Nee, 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 kannst du nicht. Weil das Projekt noch nicht da ist. Da clearst du's umsonst, da musst du nochmal laufen. Ach, aber die Ehre. Was, wie, wo? Metro-Ruinen müssen wir jetzt erst machen. Aha. Aber ich rauch erst mal. Ich rauch erst mal eine. Dann rauch eine. Ui, alles bergen. Bin gespannt, dann machen wir ein paar Kisten auf hier. Ja. Metro-Ruin, Solarfarm. Ne, Erdloch und Solarfarm müssen wir machen. Und danach müssen wir Navy Plaza machen. Und danach weiß ich nicht, was da kommt. Werden wir sehen. Ja. Ist noch nicht ausgewürfelt. Eine Kurier. Früher hießen die immer Briefdamen, aber gibt's ja heute nicht mehr. Ja, und zählen heute als Frischfutter. Ja. Was hab ich gekriegt? Die eiserne Lunge, Mann. Heutzutage heißen sie Kurier. Was, eine Brieftaube? Ja, fliegendes Faxgerät. Genau, fliegendes Faxgerät. E-Mail. Ja. Fliehmail ist das dann. Ja, Fliehmail. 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 Mal schauen, ob ich da schon was basteln kann. Ja. Da haben wir den Schaden voll. Was haben wir da noch? Geht nix. Da brauch ich Rucksack. Ah. Der Rucksack, der lehnt. Da kann ich ja schnell ins Weiße Haus hoppeln. Jo. Kannst du machen. Ich hab nix zum Rauchen da halt. Oh, Scheiße. So. So, und dann das da. Kaufen Sie bei mir und Sie haben alles, was Sie brauchen. Sollt man net über die Season irgendeine spezielle Exotik kriegen? Die dann in der letzten Kiste, oder was? Wahrscheinlich, ganz am Ende. Als Bonus obendrauf. So. Kriegst du doch net, hast du doch gekriegt, die Packung. Ah, das war die. Ja. Und da gibt doch die komische Masken. Und das Holster hast du auch gekriegt. Über die Season. Und das flinke irgendwas, oder? Ja, flinke Holster. Das ist ein gutes Ding. Das ist ein gutes Ding. Und schon wieder Delta, schon wieder der Stream weg, alles am Arsch. Aber was ist los heute? Trenne mal den Router. Geht net, der steht woanders. Aber muss trotzdem mal trennen. Sonst hast du das ständig jetzt. Komisch. Bist wieder verbunden. Das ist ja Wahnsinn. Ja, aber YouTube geht aber durchgehend. Da hängt nix, so wie ich das seh. Bei YouTube ist nicht so anfällig. Aber Twitch, da bist du ein bissel. Twitch ist anfällig und Division auch. Ja. Division ist ganz anfällig. So viel Deltas hab ich noch nie gehabt jetzt, ey. Ja, das ist, wenn ein Router, wenn er nicht richtig verbunden ist. Da trennt ihn und versucht wieder neu zu verbinden. Ah. Und deswegen, wenn du den mal kurz vom Netz nimmst, da resettet der das alles und verbindet sich neu. Das dauert auch eine Weile. Ja, ich weiß schon, bei mir dauert das so 3, 4 Minuten, 5 Minuten teilweise. Das kennst du ja, das kennst du ja. Ja. Mach nur dein Zeug in Ruhe. Ich geh mal Ich hab schon. Kaffee holen. Was gibt's denn da? Upsis, na. Bis gleich. Jo. Ja, wieder ein neues Set. Vermessene Montage. Ja, en Haufen. Gott, ey. Aber ich versteh's net da. Da sin en Haufen neue Sets drin. Das is ja alles nei. Ach. En Trainingsanzug. Gemmologie-Outfit. Bei vermessene Montage kriegst du für jeden involvierten Agenten in der Gruppe einen Fertigkeitenrang. Hey, was is das, Set-Teil oder was? Ja, wieder ein grünes. Aha. Ach, das mit dem Schraubenschlüssel, oder? Ja, klar. Also für Wo is jetzt das hingekommen? Macht aber in einem gelben Set überhaupt keinen Sinn, ey. Ich hab jetzt das net geschafft. Nein, es sind immer noch sieben. Bin da net voll worden. Scheiße. Ach so. Prioritätsziele. Foggy Bottom muss ich abschließen. Aktivität Foggy Bottom. Der Michi beim Rauchen schon wieder. Nee, Locutus. Er ist auf den Locutus gewartet. Lucus. Das ist so Lucus. Den Raum mit den drei Nullen. Jetzt schon, weil der Michi sitzt. Optimale Reichweite. Ah ja, die kann ich kaputt machen. Den brauche ich nicht mehr. Look. Look. LMG hat auch noch was zum Auslösen. Ey, die machen sich gegenseitig fertig da. Das ist cool, da brauch ich nur warten. Also zugucken. Mischen wir mit ein bisschen. Hat das sein. Genau, da. Einfach extrahieren. Ja, klar, Locutus. Oh, so. Seid ihr wieder hin? Ich stehe immer noch in der Bucht und miste gerade mal mein Zeug aus. Ach, und Ron macht hier Propagandasendung im falschen Gebiet. Nee. Ja, doch. Ich brauche das für irgendwas anderes. In Foggy Bottom. Okay. Ja, da hab ich irgendwas. Was du in Foggy Bottom? Ja, so Prioritätsziel irgendwas. Ach so, alles klar. Ja. Die Fahndung musste ja nur. Habt ihr die schon durch? Ja, ich hab meine Fahne durch. Croissants und Lincoln, irgendwas war da gewesen. Ja. Bemessungsmontage. Das ist wieder was, was Michi überhaupt nicht spielt. Was? Bemessene Montage. Ist ja wieder ein neues Set drin. Ja, ich weiß, aber das ist nicht so gut wie in Division 1. Ein gelbes. Und wenn du sechs Fertigkeiten, Attribute hast, du hast vier Teile an, kriegst du pro angeschlossenen Agenten auch nochmal den Fertigkeitenrang drauf. Also mehr als sechs kannst du noch nicht kriegen. Kriegst ja nicht mal eine Überladung. Also kein Ding. So stoppt sich da mehr oder so Mist in die Tasche. Feindliches Verbrennungsgeschütz entdeckt. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Tü, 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 tü. Ah. Fortgesetzt. Ja, mal de Bakan, nein. Du bist ja. Wo is er? Unser Name is doch alles kaputt noch. Weg, der Dreck. So. Da, großer Orbit. Aha. Da hab ich kee Stammerteil mehr. Ja. Ja, da. Ja, nu? Wieso hat der wieder? Ah, Prioritätsziel erreicht. Sehr schön. So, wo seid ihr zwei Hübschen? Warte. Ach, was braucht man überhaupt? Ordnung hab ich aa net. Nee, hab ich net. Späher 5 hab ich ja. Bin gleich soweit. Projekte. Immer was testen. Sommer. F. Metrodin, Erdloch und Solarfarm, okay. Ja. Immer was testen. So, okay. Metro-Ruinen. Metro-Ruinen, da hüpfen wir zum American History. American History, da haben wir. Gib mir eine Maus. Bin schon mal hingesprungen. 2:01 Uhr. Boah. Feindlicher Kontroll. So eine schöne Zahl. Prioritätsziel verfügbar. Ja, los, geh ein bisschen Party machen hier. Ohne Trenne. Wo bist denn du hin? Ja. Ja, richtig. Richtung Rolltreppe. In Kontrollpunkt. Geht da immer über das Seil runter. Ach. Da kann ich immer die gleich abfangen, falls hier Konvoi rauskommt oder so. Zivilisten. Wo is er denn? Keine Ahnung. Der is. Agent am Boden. Ba, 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 da. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Das ist ein Talent, Junge, leck mich am Arsch. Ist das böse. Heißt das so? Nee, dreist heißt's. Ach so. Bin tot, jetzt kommen wir wieder. Ein Agent braucht Unterstützung. Ich muss euch. So. Zivilisten in Not. Ich spiel auch grad de Bakan. Ja. Mit was? Mit Heartbreaker oder was? Stürmer. Ja, war klar. Feinde erkannt. Die Stacks hol ich mir über die Dings, über die ACS 12 mit 3. Ja, ich weiß schon, das ist stärker, aber ich hass das. Wenn du zuerst einmal die Stacks da irgendwas aufbauen musst mit irgendeinem Blödsinn da. Nee, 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 nee. Das mach ich ja mit Absicht. Weil Dreist übelstes Dings ist, um Memento-Stacks zu generieren. Aha. Wenn ich die Memento-Stacks voll hab, sind meine Modifier auch voll und dann kann ich auf de Bakan wechseln. Und da sind die Gegner gar kein Problem mehr. Was ist denn das nur mit der Menge? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Hast du zu sehr gequält, Frankie? Ja, ja, ich hab die zu sehr auf die Tischkante gehauen. Der killt das Ding, ey. Der reagiert so blöd, ey. Nicht meine Waffe. Ja, ist zu weit weg, komm ich nicht rüber. Ja. Oh, mir gefällt's. Mir gefällt's schon, das Ding. Ja, aber geschrieben, das ist net ein Meta-Set, aber es macht schon viel Damage. Es ist halt mal eine andere Spielweise als wie ständig Striker irgendwas. Ja, das müsste ja auch. Für den einen oder anderen ist vielleicht dann auch, der wo auch sagt, ja gut, das gefällt mir, mag ich auch so spielen. Weil, was soll man? Müsste doch eigentlich auch mit dem Lengmo-Build gehen, ne? Ja. Ja, aber da ist das Problem, dass du die Schussfrequenz nicht zusammenbringst. Und das ist eigentlich das, was das Set da jetzt, was ich anhab, so stark macht. Also, sie ist recht müd, weil sie schießt so langsam, wenn du jetzt normal Lengmo anhast. Aber du hast halt schon mehr Schaden wahrscheinlich. Ich hab's nicht probiert, muss ich sagen. Aber die 20 Prozent mehr Schaden, was du zusammenkriegst, kriegst jetzt mit dem Umbra-Set auch fast zusammen, wenn du aus der Deckung raushupst. Also, und plus die ganze, plus die Schussfrequenzerhöhung. Was ich mir net ganz so schlüssig war, is der Rucksack, weil da hab ich jetzt drin die Bedrohungsbewaffnung. Ich hab's jetzt tatsächlich probiert gehabt mit dem Rückgrat. Ich hab's probiert mit, also überwacht mit dem Petrov. Und ich denk, dass jetzt der, ich hab das net ausgerechnet, ja, aber laut vom Spielen her is die Einsatzpaket der Bedrohungsbewaffnung für mich das Beste gewesen. Also wie gesagt, für mich. Weiß net, wenn ich da den Petrov nei tu, ob das irgendwas bringt, keine Ahnung. Also laut Petrov bringt ja 10 % Waffenschaden. Ja. Ich hab's aber gespielt, 10 % LMG-Schaden. Und das andere bringt mir, LMG-Schaden, ja. Genau, 5 % Waffenschaden auf beide Waffen. Ja, is ja so e Survival-Sach, also entweder so oder annersch. Aber so viel reißt's jetzt net weg, e bissel was wird's wegreißen, ne? Und überwacht hab ich halt net genommen, weil ich ständig eine ohne Schild spiel, dann kriegst ständig eine auf die Mützen, dann hast du den Buff ständig weg. Weißt schon? Ja. Du meinst so Wachsamkeit? Ja, hab ich gesagt. Hab ich net gesagt. Hab ich net gesagt. Überwacht hast du gesagt. Ah, nein, Wachsamkeit mein ich. Is, da hast, ja. Ansichtssache, aber man kann es ja umbauen, wie man lustig is, wenn man's anders spielen will, ne? Ich hab's halt jetzt für mich so hier. Nee, is doch gut, wenn du mit klarkommst. Oh ja. Mir fehlt bei dem Build mein Schild immer. Schild? Ich mag net, ich bin ein Deckungsspieler, ich sitz da gerne in der Deckung. Ja. Und das ist der Unterschied zwischen uns. Ich komm mit Schild besser klar als mit Dingens. So, jetzt geh ich einmal eine rauchen. Ja, mach das. Wenn's recht is. Mach nur. Dann lass ich das Build einmal so stehen. Ja, mach nur. So, warte mal, ich muss die Dings da hinspringen. Sag mal. Was? Was ist das? Oder hat er, nutzt er kein Discord? Wer? Nightmare Cherry oder wie er heißt. Der hat kein Headset. Ah, okay. Der, was letztes Mal mit uns gespielt hat, oder? Ja, ja, der hat kein Headset. Dann wird's schlecht. Hat er geschrieben gehabt in den Chats einmal. Weil Hab kein HS, sonst würd ich gerne mit euch quatschen, hat er geschrieben. Muss uns ja mal eins kaufen hier. Ja, das keine 20 Euro übrig? Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Ich hab noch eins liegen, ja. Kann er gerne haben. Na schau, haben wir's ja schon. Geht doch. So, ich lass das jetzt mal so stehen, ich geh jetzt dabei mal eine rauchen. Ja. Mach nur. Ich schalte jetzt net um, Pause, aber. Ah, so fühl ich mich wieder wohl hier. So bin ich da wieder ganz so. Hab ich noch nicht umgebaut, ey. Was? Ich hab bloß 38 % Chance gekriegt. Aber 100 Schaden. Okay. Wie viel hast du Schaden? 150. Da muss noch. Nee, ich pack en Mod um. Du hast bestimmt de Kojote an, oder? Ja. Da brauchst du eigentlich, wenn du die Modifier hochgespielt hast, brauchst du eigentlich keine Crit-Chance weiter. Wenn du die Modifier hochgespielt hast, kriegst du 10 % dazu. Ja. Auch 150. Weniger Punkte. Sind 145. Das reicht auch noch als Schaden und ich krieg 38. Komm ich bei 42. Ja, 42 reicht eigentlich. Genau, da tausch ich nur en Mod aus. No. Pack ich mir nämlich noch so en 5,7er rein, der bei mir hier rumkullert und dann. Ah, hast du immer noch keine vollen? Was? Ja, doch. Doch, doch. Ich hab schon etliche Sechser, aber. Sechser, nein. Aber meistens auf em annern Char, hä? Genau. Eben drum. Deswegen, ich hab meine Mods verteilt auf zwei Chars. 5,4. Ja, weil ich hier noch Vierer habe. Ich habe ja auch noch das Lootschwein. Ja, ich weiß. Mit dem ich eigentlich nicht spiele. 5,4. Lootschwein brauchst du ja jetzt nicht mehr. Weil dir jetzt die Punkte, egal auf welchen Charakter du die ausgibst, sowieso alle verteilt sind und abgerechnet werden. Da hab ich doch noch. Ich bin doch Messi. Ich hab doch alles gesammelt. Bist doch. 5,9. Wie viel fehlen dir jetzt noch bei deiner Reise? Hast bestimmt etliche Mal ein Ding drücken können, oder? Zu meinem Unwesen, ich hab's jetzt ein paar Mal vergessen zwischendrin. Ach so. Kann ich aber gleich. Immer wenn der aktiv anzeigt, drückst du, weil du hast Ja, ja, ich verpass das immer. Cooldown. Ich verpass das immer zu drücken, ey. Da kommt unten am unteren Bildschirmrand Taste T drücken. Aber im Eifer des Gefechtes übersehe ich das öfters mal. Und dann drück ich halt nicht, ne? Nee. Naja. Ich erinnere dich jetzt dran, wenn wir hier weiterspielen. Ich will auch natürlich rüber, dann springen. So, okay, das gemacht, das gemacht. Werte eingucken. Ja, das passt doch schon. Das sieht doch schon wesentlich mehr aus. Bin ich wieder da. Jo. Jo. 47 Chance und Ihr könnt zu mir springen, ich bin schon da. 140 Schaden, das reicht. Eine Reise zum Spieler. Ah, jetzt zieh mich mal um. Jetzt gibt's ja mal, jetzt probier. Ich hab da so ein blödes Bild, mal schauen, ob das was. Ziehen wir mal kurz um. Jetzt spielst du rückwärts. Okay, ah, so. Geh aber in die Umkleidekabine, wir wollen das nicht sehen. Muss ich grad noch was tauschen? Oder mach den Vorhang zu. Wo ist sie denn? Machen wir so. Willst du jetzt auf Status gehen? Aha. Es ist ganz was anderes. Das ist vielleicht auch was für dich, Michi, weil das spielt man auch tatsächlich mit Schild. Aber ich muss jetzt da, ich hab die falschen Dinger drin gehabt. Das nochmal schnell. Ich hab das nur am Testen, also ich weiß nicht, ob's was taugt oder nicht. Aber schauen wir mal. Es sollte eigentlich funktionieren. Wo bist denn? Kontrollpunkt. Da ist er. Ja. Die hockt hier in der Pampa. Jetzt gleich wieder eine voll auf die Nuss hauen. Ah. Welcome back. Jo. Oh. Ja, ich bin ja da. Lauft mir hinterher. Ja. Kleine Abkürzung. Gräbst en Tunnel. Oh. Er beamt sich nei. Ja, genau. Mister Spocki. Der geht von hinten nei. Da geht es irgendwo, ja. Gibt's noch einen Zaun? Ist ein Loch im Zaun. Worum geht es? Boah. Ah! Okay, muss mich erst umorientieren. Lalala, la. Ich brauch mal ein Pflaster. Ja. Komm mal runter. Aber irgendeiner. Abtrünniger Agent entdeckt. Boah, echt jetzt? Irgendeiner spendiert mir eine ordentliche Rüstung. Das find ich ja neckig. Das bist du selber. Ja, ja, ich seh's schon. Durch den Modifier. Ich nutze die Absperrung als Deckung. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich spiel grad mit der 1928, ohne dass Know-how hochgerollt ist. Die macht übelsten Schaden, ey. Ja. Ja. Manchmal hast du Glück. Wie ist denn da draußen rum? Geh jetzt einmal da her. So. Ach, das ist nur ein Mobbel. Ja, irgendwie sind sie vor der Tür, ja. Nee, das ist ein Mobbel, der steht da draußen rum. Zusätzliche Feindkontakte. Warte, ich räum den Mobbel mal beiseite. Dumm Rumstehen zählt nicht. Wir kriegen sie von hinten. Keine Sorge, ich pass auf. So nicht, ne? Suchen die hier draußen. Die rennen wieder am AGW rum hier. JWT meinst du? Nee, am AGW heißt am Arsch der Welt. Ganz, ganz weit draußen. Ganz weit draußen ist JWT. Das ist so schlecht ist das Bild jetzt auch nicht wirklich, ne? JWT. Genau. Und AGW ist am Arsch der Welt. Am Arsch der Welt, ich weiß. Und bei dir da unten haben sie ja Bundeswehr-LKW angebrutzelt, ne? Wo? Na, in Erfurt. Ach ja? Ja. Keine Ahnung. Jetzt haben aber nicht gesagt, auf welcher Kaserne. Also, ich weiß nur, dass oben im Steigerwald ist Heeresmusikkorps. Also nicht mehr. Sind die weg? Ach, schon lange nicht mehr. Da ist der Zoll drin jetzt. Ah. Und dann waren sie doch nur noch unten, ja, wo früher mal die Division drin war. Der Henne ist, glaube ich, noch. Bin ich blöd, ich hab das Set net gespeichert gehabt. Boah. Mal ganz schnell auf den Knopf drücken. Der Henne ist, glaube ich, noch. Aber ich hab's net gespeichert, Mann, bin ich blöd. Hat er jetzt mal den Kontrollpunkt abgeschlossen für mich? Oder warst du zu weit weg? Ich hab ihn abgeschlossen. Mal in die Projekte. Nee, hat ihn abgeschlossen, also. Ja, ja. Ein Haken dran. Ja. Nee, brauche ich nicht. Medipack hab ich genug. Gut. Den falschen Knopf gedrückt, ey. Bep, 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 sowas. Jo. Ist mein Keks tauchen gegangen. Ach so, okay. Was gehen wir jetzt machen? Gehen wir nochmal Abstiege oder was? Solarfarm. Solarfarm. Ja, aber, ne? Müssen wir machen, ne? Solarfarm. Okay. Ja. Ich brauche keinen Abstieg mehr spielen. Das habe ich jeden Tag hier. Ich gehe nur noch in den Abstieg, wenn Ron keine Leute aus dem Stream mitnimmt. Das war Zufall eigentlich. Ich wusste ja nicht, dass der noch nie im Abstieg war. Ich auch nicht. Hätte vorher mal sagen können. Ja, eigentlich schon, aber naja. Hatte keine einzige Fertigkeit genommen, Frankie. Und was hat er gehabt? Oh. Der Verteidigerdrohne hat der Nemesis gehabt. Ach. Und natürlich Oxy. Ja, genau das, was du brauchst. Und hat erstmal die ganze Fläche oben mit Oxy zugehämmert. Haben wir leider kein Glück nicht gehabt, ne? Nee. Müssen wir mal. Dafür hab ich einen anderen Tag Glück gehabt. Musst du wohl noch mal ein Erklärvideo machen, ne? Und ja. Für was noch? Ja, für den Abstieg, das könnte ich eigentlich schon machen. Ach so. Da gibt's ja schon Tausende. Gibt's keins, ne. Gibt keins. Gibt keins. Gar keins. Da muss ich ja bei dir erst auf Schulung gehen, weil auswendig weiß ich das, die Scheiße auch nicht. Du kennst doch die Talente von draußen. Was die machen. Ja. Naja, und so sind sie im Abstieg genauso. Na, nicht ganz. Au. Bin am Arsch. Nee, nee, es gibt keinen. Außer die Exo-Komponenten, die Exo-Dinger sind anders da. Es gibt einen winzig kleinen Unterschied. Nämlich, wenn du mit dem falschen Dingens. Ach, lasst mich doch mal ein Medipack ziehen, ihr Affen. Ich hab da irgendwie ein paar übersehen grad. Frankie, wo liegst du? Ach, hier. Ja, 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 hinter dir. Gerade was die Geschichte mit dem Nemesis angeht. Weil es ist eigentlich eine, ja, für sich eine eigenständige Also erstmal musst du wissen, dass du es dann nicht mit einem Klonspieler zu tun hast, sondern mit einem Abtrünnigen. So, und die Eigenschaft von mir Aber der Abtrünnige ist sozusagen ein Abbild von dir, was du für Waffen hast. Genau, das nimmt er auch mit. Nur 20 Mal stärker. Genau. Das heißt, du musst aufpassen, was die Dingsbumse angeht, was und die Skills angeht. Genau, dass du die keine Skills mitnimmst, die dir selber gefährlich werden. So, also nix mit Drohnenstock, Heilerstock oder irgend so ein Scheiß. Der passt sich das nämlich um, wie er es braucht. Als Stecher halt, genau. Können wir ja irgendwann mal machen, und da erklär ich es dir. Und dann laufen wir es einmal zu dritt. Na? Dann kannst du einen Mitschnitt machen und dann schnippeln wir das so zurecht, wie wir es brauchen. Du zumindest. Na? Ist vielleicht die Idee, ja? Machen wir. Ja. Weil davon gibt's wirklich im YouTube, wenn du guckst, gibt's keine richtigen Erklärungen, ja, keine. Unkommentierte Läufe nur. Nur Läufer. Aber Erklärung oder Builds, die du bauen kannst, gibt's nicht. Nee. Und da musst du sozusagen, aber wenn du das erklärst, alle Dinger laufen. Es gibt drei Presets. Die du laufen musst. Oder vier, ganz sogar. Vier Stück gibt's. Neid, Zorn, Trägheit, was war's das andere? Ach, du machst gar nichts hier, Junge. Ab hier. Wenn ich im Schaumbad bin, dann lass ich meine Wanne voll. Ab. Das machen nämlich die meisten falsch, dass die hier Skills einpacken, die sie normalerweise draußen spielen. Ja. Drohne, und Drohne oder sowas. Genau. Und am Ende haben sie die A-Karte, weil das genau kontraproduktiv ist gegen dem, was Nemesis angeht. Ja, ist schon klar, weil der dann sau stark wird und dann hast du keine Chance. Genau. Ja. Der kann dein Zeug hacken. Wie gesagt, du packst die Drohne aus, schickst sie rüber und dann kommt sie wieder zurück und beballert dich wie ein Blöder. Ja. Nimmst einen Heiler-Hive mit, macht der einen Stecher-Hive drauf. Also wenn du neben dir den Heiler rausschmeißt, Hive rauspackst, bist du tot. Kriegst du eine, ja, genau, instant. Kriegst du voll auf die Mütze. Frankie spricht aus Erfahrung. Ja. Ja, ja. Ja. Also, musst du gucken, dass du, haben wir Brösel auch schon instruiert, ne? Ja, nimmst einen Köter mit, hat eine Random-Fertigkeit. Ja, da sucht er sich irgendwas aus. Nimmst du Schild mit, hat eine Random-Fertigkeit, weil Nemesis kein Schild tragen kann. Okay. Ganz, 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 ganz böse. Nimmst eine Reparaturfalle? Macht er auch, ja, eine Schockfalle draus oder so. Na, halt eine Schockfalle und macht aus deiner eine Schockfalle, wenn du die hinpackst. Also immer genau das Gegenteilige. Na. Okay. Und wenn du Wiederbeleber hast, da hat er nur ein Heil-Hive. gibt's kein Wegrennen. Hier machen wir sie platt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wieder auf der other side. Ich geh zur Mini. Das Geschütz wäre jetzt echt praktisch. Projekt beendet. Beendet. Trikolore erhalten. Ja. Was ist das? Da schießt ein Geschütz bunte Dinger, bunte Mumbeln. Nee, nee, Trikolore is für en Hive. Geschütz, Hive sind zwei, die kriegst du kostenlos durch das Projekt. Und zwei Stück kannst du dir Da, wenn du irgendwie kaufen. Wenn du zwei vom Sommerdings kaufst, kriegst du zwei dazu. Ja. Aha. Braucht man nicht, oder? Und Trikolore is hier der Prestige-Mod für en Hive. Ja, aber wenn du das zum Beispiel im Geschütz drin hast, dann schießt das Geschütz, wenn es ballert, weiß-blau-rote Kugeln. Hier, guck mal. Jetzt? Und wenn du jetzt zum Beispiel Stecher-Hive drinne hast, wie du, und machst das Trikolore rein, machen wir rein und legen mal hin. Wo muss ich das reinmachen? Bei was? Na, bei Mods. So, bei Mods. Und, na, und da gehst du auf Prestige-Mod, auf den runden Kreis. So. Ah, da ist nix drin bei mir, muss erst abholen. Ja. Nee, du hast es doch schon, dann mach's einfach rein. Geht nicht. Ja, warte mal. Du gehst einfach auf Mods. Ja, ja. Bin ja nicht blöd. Und jetzt gehst du da drauf. Ja, da. Geht aber nicht zum Anklicken, kann nix auswählen. Hä? Du musst es nicht abholen, das hast du doch grad gekriegt. Nee, ich hab was anderes gekriegt. Nee. Du hast Trikolore gekriegt grad. Ja, schon. Und gehst oben auf den Kreis. Ja, wenn's nicht geht, ich bin ja nicht blöd, Alter. Da musst du mal gucken, ob's fürs Geschütz war. Da geht nix. Nix auswählen kann. Ich denk, das kann auch fürs Geschütz gewesen sein. Ah, gute Nachbarsmaul, ja. Bei de Mods da oben. Drück drauf. Ich drück, da geht nix. Ich hab den nicht jetzt. Hä, wieso geht das nicht? Da wieder. Fertigkeit leer. Leer. Geht es nur für ein Wiederbeleben? Nein. Ich kann Trikolore jetzt beim Geschütz bei mir einbauen. Aha. So, da kann ich aussuchen, da gibt's einen zweiten, also Trikolore ist fürs Stürmergeschütz und römisches Licht ist fürs Verbrennergeschütz. Und das hab ich ja auch. So. Und ich konnte das Trikolore in Drohnenstock einbauen. Ja, gibt's auch. Weil du das jetzt gekriegt hast. Nach dem Kontrollpunkt hier. Ja, aber ist nicht gesagt, dass das hier für das Trikolore-Ding für den Stecher-Hive ist. In alle Drohnenstock-Varianten. Steht drinne. Ja, sag ich doch. Hast du ja wahrscheinlich gekriegt. Aber muss ja nicht bedeuten, dass Ron denselben gekriegt hat. Ron das auch gekriegt hat, okay. Der wird den auch gekriegt haben, aber da muss er mal unter Prestige Geschütz reingucken. Das meine ich. Das kann sein. Ja. Und dann gibt's das noch für die Drohne. In der Drohne funktioniert's auch. Entweder geschützt, ja, entweder geschützt oder bei der Drohne reingucken. Ja, keine Ahnung, is doch eh wurscht. Warte mal, Reise, da hab ich irgendwas. Ja, Trikolore hab ich fürs Geschütz auch. Genau. Und für die Drohne, hat sie gesagt, gell? Ich hab bei der, ja, ja, gibt's für die Drohne. Drohne hab ich SAD-Skin, nee, bei Drohne hab ich nur SAD-Skin. Richtig. Dann haben wir das noch nicht. Dann ist das entweder in so einem gekauften Set mit drinne oder es droppt hier random. Jetzt hab ich einen Rang pro Tag. Also das Multitasking hab ich immer noch net. What the fuck? Echt, mich regt's auf. Blöd, ne? Du musst das vierte Ding musst du machen. Da kriegst du den, weil geh mal auf die Reise. Kann ich nicht. Auf siebte Reise, ne? Multitasking, ja. Erreichen Sie Rang 4. Ja, fünf brauch ich noch, Alter. Oder? Oh, ja, vier, fünf brauch ich noch. Fünf brauchst du noch, genau. Und da siehst du, auf der anderen Seite steht da Multitasking. Ich weiß schon, weiß schon. So, was haben wir jetzt vor? Komet hab ich. Granate hab ich nicht. Fehlt hier noch? Granate. Auf Granate hat kein Prestige-Mod. Nee, nee. Obersten auch nicht. Also, Navy Blazer brauch ich noch. Geschütz, Drohne und Drohnenstock. So, und alle anderen haben nix. Und Impulsgeber und CAM-Werfer kriegst du über Dings. Weil ich kann auch noch keinen, müssen wir machen. Ja. Ich kann nämlich hier auch noch keinen. Oh, heit kann ich keinen LKW-Stream net machen. Ich hab schon wieder einen Zeitmesser mit dabei. Mich geht's ab. Er tut mich stoppen am Flughafen, wie schnell ich bin. Schon wieder? Ja, schon wieder. Weil sie uns net geglaubt haben, dass ich so lang brauch, dass das geht schneller. Ja, mit den kaputten Beinen. Schönen Dank auch. Über was streamst du eigentlich? Für was? Mit dem Handy. Ach so, ja, mit dem Handy. Über was für Programm? Prism. Frisst das eigentlich viel Speicherkapazität oder geht's? Speicherkapazität, nö. Das Einzige, was ich immer ein Problem hab, ist der Strom. Strom? Ja. Okay. Jetzt hat er mich weggehaut, der Depp. Siehst du, jetzt hat der Trikolore ausgelöst. Wo mich hochgehoben hat. Hab ich nicht aufgepasst. Ich brauch ein Pflaster. Na, ich hab, was hab ich denn drauf? Ich hab mein Outdoor-Handy, das hat einen 10.000 Milliampere Akku drin. Okay. Und das Einzige, was ich Problem hab im Sommer, durch das, dass die Sonne reinleuchtet, wird der Akku irgendwann zu heiß. Und zuerst sagt er mir, Achtung, abstecken, weil ich hab's dann ab und zu am Strom stecken. Also rein theoretisch brauch ich's den ganzen Stream net anstecken. Also das Handy hält das aus. Und ja, aber im Sommer, da leuchtet die Sonne mit drauf und dann hab ich das Problem, dass es überhitzt, und deswegen hab ich schon ein paar Mal gehabt, dass er einfach abbricht, weil sich das Handy ausschaltet. Okay. Und ich hab auch schon, also ich hab auch schon so ein System gehabt, weil ich darf ja net unterm Fahren was tippen. Das ist kontraproduktiv, ne? Und da ist aber so, dass ich praktisch über mein eines Handy einen Hotspot mach und das mit dem anderen Handy verbinde. Und wenn ich dann was schreib, dann hab ich das über Sprachsteuerung sozusagen, ne? Übers zweite Handy. Über ganz normal YouTube. Ach so. Also, da kann ich dann auch ein Geschenk weitergeben, sozusagen, dass ich Mitgliedschaft verschenke, et cetera. Das geht dann da auch. Aha. Das hab ich aber net immer dabei. Ah. Und jetzt hab ich das Problem, dass ich eine GoPro hab und die wollt ich verbinden mit dem Handy. Wegen Motorradstream, ja. Ah. Und mein altes Handy, also praktisch das Autohandy, was ich im LKW benutz, das funktioniert net. Weil die Quick-App, die mag das Handy net. Ja, ja, alles klar. Und ja, jetzt haben wir mal ein neues Handy bestellt, damit ich eben das machen kann über, der Motorradstream, denk ich mal, ist auch so eine Geschichte. Das muss man probieren, ob's gut ankommt, aber ich denk, die Perspektive ist geil und wenn ich da am Wochenende mal eine Tour durch den Bayerwald fahr, dass das für den einen oder anderen doch ganz interessant sein wird. Ja. Denk ich mal. Und vor allem, es gibt einen Haufen Videos, aber es gibt keinen, der wo ab Motorrad streamt, denk ich mal. Ah. Zumindest hab ich noch nichts gefunden gehabt, was Vernünftiges. Ja. Also Prism Live hast du drauf. Ja, genau. Weil da hab ich ja die Option, dass ich einblende. Ja, zuerst hab ich lange Zeit über YouTube gemacht. Ich stream halt absichtlich immer hochkant, also im Handyformat, weil das eben die meisten Leute anspricht. Was hilft's mir, wenn ich HD, bla, 4K, irgendwas Auflösung hab und der andere hat ein Handy, dem zieht's es ja gar nicht, weil der kann sich gar nicht anschauen, weil die Daten gar nicht runterbringt, ne? Ja. Also hab ich da ganz normale SD-Auflösung, 720p. Ganz normal, ne, ne. Genau. Und da zieht's dann auch, sag mal, was hab ich denn da? 2500 Kilobytes pro Sekunde. Das packt dann G4 auch. Weil LTE oder LTE packt's, ja, weil das G5 ist die Netzabdeckung so schlecht, dass er mit dem Umschalten nicht fertig wird und dann ruckelt jedes Mal der Stream. Also ich hab's praktisch manuell umgestellt, dass er nur das G4-Netz nutzt und wenn ich's wieder mal vergessen hab, dann hackt der Stream auch wieder. Es ist aber ganz, und vor allem, es ist halt auch bei uns da, wenn ich jetzt irgendwo in den Wald reinfahr oder irgend so ein Loch, ja, da sind viele Funklöcher. Ja. Da kann ich gar nichts machen, da spricht er halt ab. Und das ist bei Prism Live ist halt so saugut, weil wenn er runterfällt bis auf 400k Übertragung, dann baut er sich selber wieder auf, also der bricht nicht ab. Und ich hab das Ganze über Twitch probiert, da kann ich 15 Mal wieder den Stream starten, weil er mich komplett raushaut. Und das, da hab ich komplett. Ach, streamst nur über YouTube noch? Da kann ich nur über YouTube, weil, wenn ich Multi mach, also beides stream, dann erst, weil kackt mir immer ab, also weil so viel Löcher drin sind, weißt? Ah. Und die Frequenz, sag ich jetzt einmal, die Übertragungsraten muss ich auch irgendwo herbringen. Ja. Und das wär nur sinnvoll, wenn ich mit zwei SIM-Karten stream. Und da brauchst du dann einen Router, den Nighthawk. Und da kannst du zwei SIM-Karten nei tun. Aber das Scheißding, das kostet fast ein Tausender und das ist viel Geld. Mein Bruder hat zwei SIM-Karten im Handy. Im Handy hilft's da nix. Du brauchst, der Nighthawk, der macht Folgendes, der tut über deine SIM-Karten einen Hotspot aufbauen, ja, und du hast praktisch dann am Handy Übertragungsraten, also entweder zweimal 5G, zweimal 4G, LTE zweimal, also praktisch das splittet das, beziehungsweise der benutzt beide Leitungen. Aber das geht richtig ins Geld dann, das ist so Scheiß. Und solang jetzt da nicht Mörderkohle einnimm oder das sich die Kosten decken mit dem, solang mach ich das nicht, ne? Weil wenn die Leute nur schauen, aber denen das nix wert ist, dann kann ich das nicht, ja, dann ist es halt so, ja, ist es. Aber ich kann halt da nix weiter investieren, weil das bringt mir jetzt nix. Also draufzahlen will ich dann auch nicht. Ist ja jetzt schon so, dass ich immer draufzahl. Ja. Weil bei weitem nicht das einnehm, als was mich das ganze Gaudi kostet. Aber mei, das ist ein Hobby, ich mach's gern. Da will ich ja gar nicht jammern. Aber wie gesagt, wenn man das profimäßig macht, gibt einige Streamer, die wo die Lost Places machen. Und da schau ich mir einen aber ganz gern an, der macht das schon 4 Jahre. Eigentlich zwei Leute sind's, die sind da echt ganz gut dran. Und die haben halt a ganz anderes Equipment, aber die nemmen ja andere Kohle ein. Also die han jetzt aa net Millionär, aber die kriegen halt schon was nei mit die ganzen Werbedinger, was se haben und Ja. Ja. Und über YouTube wirst net reich. Also da kannst Abonnenten haben, bis lustig bist. Am meisten kriegst du aber über die Werbeverträge, wennst für jemand Werbung machen darfst. Und das ist klar. Oder Sponsoring oder sonst irgendwas. Da brauchst du ja nur unseren Österreicher anschauen. Der hat eben aa Sponsoren und macht eben Werbung, weil's ihm halt am meisten Kohle bringt. Weil alles andere, wenn jetzt einer ein Video durchlaufen lässt oder irgendwie so, das bringt natürlich schon aa was, aber wenn man's dann vergleicht, sag jetzt, das ist wirklich nicht viel, was da rumkommt. Ich weiß. Nee, mein Bruder wollte bei Live-Event, wollte streamen und wollte auch die Fahrt dahin aufnehmen. Ja, das soll mein Handy machen. Wusste nicht, wie es machen sollte. Da hab ich gesagt, ich sage, ich frag meine bayerischen Freunde heute Abend mal. So, morgen kann ich dir mehr sagen. Ja, also wie gesagt, ich mach's über Prism, aber eigentlich nur deswegen, weil ich da Einblendungen machen kann. Ich kann auch, was weiß ich, wenn ich ausladen tu oder was, kann ich was einblenden. Dass ich ausladend bin, da brauch ich jetzt nicht immer neischreiben oder so. Verschiedene Sachen, was das ist eigentlich fast so wie OBS. Ja. Und dann, ja. Nur ist stabiler. Ich hab's jetzt halt, am PC hab ich OBS, weil ich da halt alles eingerichtet hab. Ich müsst echt einmal probieren, wie's ist auf dem PC. Ich denk, das ist gut, auf dem PC ist gut. Ja, was man das machen kann, weiß ich nicht. Aber im Grunde wird's das Gleiche sein wie OBS. Aber OBS ist halt schon brutal, gell? Also da kannst schon Nur du hast die ganzen Plugins, die es bei OBS gibt, hast du alle, alle schon mit dabei. Integriert. Aber wenn ich die Overlays, was ich bei OBS jetzt gebaut hab für OBS, weil ich hab es ja gekoppelt mit Streamlabs, ne? Ich tu praktisch das bei Streamlabs bauen und dann über OBS nei. Tag 7, Kontrollpunkt. Abbruchgelände, gestürzte Kräne, MLK. Haben wir nochmal. Abbruchgelände. Oh. Ja gut, dann machen wir das. Abbruchgelände. Ja, machen wir erst mal hier MLK. Vom Grand Washington aus. Würd ich sagen. Du. 2:51 Uhr. Yes. Wann musst du eigentlich los? Halb. 3, halb 4, ja. Ich weiß eh nicht, ob ich gehen kann. Ich hab mir gestern irgendwo einen Glassplitter in den Fuß neitreten und das schmerzt irgendwie. Ich hab das Ding nicht rausgebracht, glaub ich. Irgendwie ist das komisch. Muss zum Doktor. Ich fürcht was. Oh. Nur gut, dass kein Rennspiel spielst, sonst hättest du Gas geben müssen. Ja. Mit dem Komplettcontroller hier. Mit Lenkrad. Ja. So spiel ich ja mal LS. Ja? Ja. Mit Lenkrad? Ja, mit Lenkrad, ja. Aber 9 LS hast du nicht, gell? Nee. 22 hast du. Ja. Weil nur für drei neue Traktoren oder so wollte ich mir das nicht antun. Also. Kannst du aber voll vergessen, drei neue Traktoren nur. Also, ist schon ganz schön heavy geworden, das Spiel. Auch jetzt hier die ganze Grafik und so. Und was sie da alles reingebaut haben. Ja, mein Sohn ist ja reine verrückt hier. Er wollte ja mal Agrarfritze studieren. Ja. Und hör mir auf, ey. Pflanzzeiten, Erntezeiten, Saatzeiten und hör mir auf. Da hab ich ihm auch schon gesagt, ja. Ich wollte ja nicht einen dritten Beruf erlernen. Ja. Ich wollte einfach nur mal sinnlos zocken. Kommst du mal raus hier? Bleib drinne, mach die Tür zu. Ja, der wollte nicht, ne? Nee. Wo is denn da mei Kabel? Hä? Verstärkung trifft ein. Die Strippe? Feinde erkannt. Hier ist die Strippe. Bei mir. Aha. Jetzt bleib ich da sitzen. Ja, dann geh ich mal hoch. Kummen eh net her. Nee. Die rennen hier draußen rum. Der Michi wird's schon richten. Ja, der macht das ganz gut. Kommt wieder von dir vorne. Dubidu. Alle tot? Michi, du mich. Wieso? Du hast mich wieder. Was? Nicht an die T-Taste erinnert. Ach so. Ja, ja, jetzt hab ich ohne Absicht da druff gedrückt. Nicht schlimm. Und dann fiel's mir wieder ein, da war doch was. Alles gut. Oh, meine Heilerwolke, ich krieg's nicht ab hier oben. Oder kommt durch das Geschütz drin. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, die kommen wieder von hinten raus. Ja, ja. Ich muss zuerst mal die da draußen Kontrolle hier platt machen. Ja, bevor die da wieder anfangen, dann hier reinzurennen. Nee, die Grünen, die haben schon wieder hier alle getriggert. Was hat er gesagt? Schweißfüße entdeckt? Nein. Zugangsschlüssel entdeckt. Ach so. Erzählt. Du wirst schon wissen, was er sagt. Kommt in einer Nase. Lebensfunktionen kritisch. So ein Sau. Sind das hier? Ach, da hat sich versteckt, der Vogel. So ein Sack. Ja, der wollte nicht rauskommen, der Hund. So, Maggie, komm mal kurz mit. Da können wir die Kiste hier drüben aufmachen, bevor die weg ist. Ja, ja. Terrariumskontrolle da. Ja, ja. Du brauchst doch noch. Terrariumkontrolle? Ja. Was brauch ich noch? Du brauchst noch Season XP, oder? Ich, ja. Na ja. Na, Frankie o. So, ihr seid da. Sehr gut. Ah, lila Loot. Was? Was ist das für eine Frostbeule? Lila Loot? Hast du deine Karte wieder auf schwer? oder so. Nee, hocherotisch laufen wir. Und bei mir ist es herausfordernd. Aha. Ja, weiß der Teufel. Das weiß der Geier. Ba, ba, ba. Woher weiß der das? Da haben sie wieder den alten Patch drauf, weil sie noch mit dem Event hatten. Ja, ja. Und deswegen kriegt man auch keine Blabhasen in Kontrollpunkt. Alter Scheiß hier. Ist das? Ja, ja, genau. Haben sie wieder einen Knöterich reingebaut, ey. Ja. Haben sie den Patch zurückgesetzt. Die sind so deppert, ey. So. Was das Hirn von dem einen aufbaut, poppt von dem anderen wieder ein. Ja. Also. So, jetzt gestürzte Kräne, oder? Roland hier. Gestürzte Kräne hier. So. Pum, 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 pum. Dann gehen wir vom Geheimauftrag hin, oder? Jo. Ich mumpel nur mal kurz hier. Ein bisschen Muni mitnehmen. Was ist denn hier noch für Krempelkram? Ui. Erstmal schnell looten. Verdammt, ey. So, der Latzi. 3 Uhr und die Leute stehen auf. Ja, so will ich das. So hab ich das. Kenn ich das. Schönen guten Morgen an alle Zuschauer. Mir hackeln dort schon ein bissel Zeit lang. Wenn andere dann zur Arbeit gehen, sagen wir Gute Nacht. Ja. Machen wir. Das war doch mal ein Titel von Reinhard Mey. So. Ja, das nehme ich hier hin. Michi kämpft schon wieder. Ja, ausgekämpft. Eigentlich nicht. Ja, aber der PC sagt ja. Eigentlich hab ich nicht gekämpft. Mit Hopsen zum Mitspieler ging nicht. Ja, ja. Mein Bildschirm wackelt ja schon wieder. So, jetzt kämpfen wir. Hab ich wieder. Aber eben, das war doch kein Kampf, das war eine Hinrichtung. Au! Ja, wenn du das so sagst. Und jetzt? Hä, wieso war ich jetzt im Schock? Und mein Schild war weg? Was? Der schmeißt hier mit Schockdingern. Was fallen lassen? Ist hier Blackie irgendwo? Nee. Oh, Mist. Ah! Hab mich verdrückt, verdammt. Einen Knopf in die Finger reingebracht, ja. Ist halt keine coole Ani-Tastatur, ne? Wo die Finger automatisch in die Tasten rutschen. Nee. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh, da wird er mitgeliefert. Ich wollte nur die Trikolore ausprobieren. Unbedingt. Funktioniert. Ja, mein Geschütz macht's gerade. Das sieht, ja, mein Hive hat's auch gemacht gerade. Sieht ja richtig putzig aus, ey. Ja. Hä? Warum wollt er das nicht haben? Der schießt bunte Mumpel. Ja, denn. Auf jeden Fall is besser wie Rainbow. Ja. Verstärkung unterwegs. Ach, hier fallen ja nur Schrotlöwen her. Ja. Nur Schrotzen. Ja. Nicht, was man da brauchen. Ich kann gar nicht so viel aufwischen, wie ich Moppe hab. Okay, kaputt machen, bitte. Hallo? Der Michi rennt immer hin, da bleibt für uns nix mehr über. Oh. Ja, ja. Na, ich bleib in Deckung und guck zu. Ich krieg sowieso meine Punkte, also. Ja, auf den Abstand, da krieg ich nicht viel gebacken. Zu weit. Ach. Ah, jetzt hat er's wieder, gell? Nee, weil sie mich umlaufen haben. Guck mal, die kommen noch von da hinten, kommen die auch noch rein. Drecksäcke. Jeder Schuss muss sitzen. Ich deck dich. Komm ran hier. Du Nichtsnutz. Kommt der Grüne zu dir? Ja, ja. Ja. Das ist die erste Runde, ne? Die zweite Welle kommt noch. Ah ja, jetzt kommt die zweite. Schön, dass ich aus der Suchermine rausspringe. Ja, bleed sin se net. Das ging in Division 1 nicht. Was? Dass er aus der Suchermine rausspringt. Nee. Die haben die gefunden, egal wo die waren. Und wenn die irgendwo oben waren, da sind die Minen die Treppen hochgesaust. Das waren richtige Sucherminen, und das hier sind nur Scheißdinger. Deswegen spiel ich ja nicht mehr. Weil die Säcke immer rausspringen. Frankie, glaubst du das? Ron hat noch nie Wildlands gespielt. Nö. Nee. Nö. Hast du aber, hat er was verpasst, oder? Hast du aber auf dem Rechner, oder was? Ja, ich? Wildlands. Nö, aber net am Rechner. Warum? Cool. Nee, hab ich net. Kenn ich auch net. Das ist ein richtig geiles Spiel. Das hat auch eine richtig geile Story. Einmal das. Wildlands oder was? Wildlands. Ja. Wildlands und die bringen jetzt, die haben angekündigt, dass sie zweiten Teil rausbringen, Frankie. Aber nur vorangemeldet. Ah, Loot-Shooter oder was ist das? Was? Auch ein Loot-Shooter. No. Genau. Aber da kannst du wenigstens Sniper spielen, ey. Auf 2 Kilometer. Da kannst du Sniper spielen, ach, da kannst du alles spielen. Ja. Aber wo wir schon geredet haben, oder? Und auch mit Taktik und so, ne? Ja, kannst du alleine machen, da hast du dann drei Rennens, die computergenerierte, die mit dir laufen. Na, die nehmen wir ja nicht mit. Denen kannst du Befehle geben. Die nehmen wir ja nicht mit. Oder kannst in der Vierergruppe laufen. Wenn, dann laufen wir zu viert. Wenn Dominik wieder fit ist, du, Ron und ich. Können wir zu viert laufen. Aber muss man das Spiel erst mal kaufen. Gar nicht, ich weiß nicht, wie teuer das ist. Weil ist ein älteres Spiel, das kostet bestimmt nicht viel. Um Zehner oder was? No. Ja, warte mal. Und du hast, klar, wie viel DLCs gab's dazu? Drei? Ja. Das war Breakpoint Wildlands, ne? Ghost Recon Wildlands. Ghost Recon. Ja. Nicht Ghost Recon Breakpoint. Breakpoint war ja eigentlich Mist. Ja, das hab ich aber auch. Hab ich auch. Aber das war Mist. Aus dem einfachen Grund, weil die Story abgebrochen war, dann mittendrin hört sie auf. Dadurch, wo die, gibt's kein Ende. Ja, wo die Walker gekillt haben. Ja. Gleich am Anfang. Und dann haben sie versucht, mit Terminator-Scheiß und so zu retten. Ja. Aber haben tatsächlich hingehauen. Ja. Erst hieß es, es kommt keiner auf die Insel, auf einmal war Sam Fisher da, da war Lara Croft da, wo du das Top holen konntest aus der Höhle. Keine Ahnung. Hey, das war absolut net. Nee, hier, das Breakpoint meinen wir jetzt. Und das andere heißt Ghost Recon Wildlands. Wildlands für den PC ohne DLCs 12 Euro. Und mit DLCs? Mit DLCs, das ist Ultimate Edition. Warte mal, muss ich mal ein anderes Nasenfahrrad aufziehen. Das ist 16,50 Euro. Bringt mich jetzt net um. Aber das machen wir mal, da klatschen wir das mal drauf und dann schauen wir mal weiter. Weil davon gibt's auch ganz wenig Streams. Ja. Ja, entweder weil's so alt ist oder so scheiße. Nee, nicht weil's scheiße ist, weil damals haben die alle Destiny und sowas gestreamt, wo das rauskam. Ja, da war's nicht in Mode. Destiny kenn ich auch net. Ich bin schon so lang in Division, dass ich fast nix anderes mehr gezockt hab. Net wirklich. Na doch. Ja, freilich, ein bissel was daneben. Tomb Raider. Ja. Also solche, wenn nei, also Tomb Raider, muss ich sagen, wenn rauskommt, der neue, der was angekündigt haben oder dem was zusammenbasteln wollen, da bin ich einmal die ganze Zeit weg, weil den muss ich spielen. Also das. Das spiel ich auch. Ja, das ist, ich hab da die ganzen Tomb Raider gespielt. So, wo müssen wir denn überhaupt hin? Abbruch, Gelände. Ah, wo ist das? Oh, jetzt hab ich wieder, schau. Jetzt hab ich wieder so eine dunkle Map, dass wieder keine Sau was sieht. Und ich hab das Licht aber ausgeschalten gehabt, verdammt. Geh mal gucken in der Einstellung. Ja, ich bin grad dabei. Manchmal macht er das einfach wieder ein. Neutrales Licht ein, neutrales Licht aus. Also eingeschalten muss es sein, ne? Aus. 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 Und anwenden musst du's auch. Ja, ja. Wenn du das nicht gemacht hast, ist klar. Ah, jetzt schaut's besser aus, genau. Ah, wie hell die Map auf einmal ist. Ah, da sieht man man direkt was. Wieder was. Ah, scheiße. Ja, im Stream ist es echt scheiße. Mir tut mein Fuß weh. Ich glaub, das geschwirrt aus. Oh. Momentan hab ich echte Probleme. Immer, immer links der Haxen, rechts der Haxen. Irgendwas fehlt immer. Fährst du eigentlich einen Automatik-LKW? Jo, oder ist das noch, es gibt ja fast nix anderes mehr. Die sind alle Automatik. Ah, okay. Die alten Würfel da mit 30 Jahren noch net, die haben noch mit Gangschaltung. Ja. Aber es ist fast jeder Mercedes oder jeder neuere LKW ist tatsächlich mit Automatik. Weil wenn ich mir nämlich hier von Sixt oder Dings mit LKW geholt hatte oder die Firma, das waren alles noch mit Rührgestänge und hör mir auf. Rödelgedöns da drinne. Mit Split, die LKWs, die waren gut. Mit den untersetzten Gängen. Ja. Split. Das ist ganz klasse. Ja. Ja, die waren gut. Ah, spitze. Bist mit dem Schalten nimmer fertig worden. Ich weiß. Das eine Mal, mein Kumpel seine Tussi ihn verlassen, hat gesagt, wie hier bei Manta-Film hier: „Ich trinke, du fährst.“ 40 Tonner Tieflader. Sollt ich fahren. Waren zwar nur 50 Kilometer, aber hat gereicht. Bin ich auch. Früher, wo ich noch gearbeitet habe, habe ich gerne gemacht. Also LKW gefahren. Hat richtig Spaß gemacht. Ne, ich bin die Kiste auch gerne gefahren. Aber durfte ja eigentlich gar nicht. Na, ich hab ja LKW-Fahrerlaubnis. Über 7,5 Tonnen. So ne Scheiße. Agent am Boden. Komm nicht rüber. Die fahren ein Damage, ey. Das gibt's doch gar nicht hier. Hier. Ich hab grad Allrad. Feindliche Übertragung empfangen. Ein Agent braucht Unterstützung. Macht die hier? Warte, ich brauch mal Memento-Stack. Oh, Mist. Krabbelgruppe oder was? Ja, genau, Krabbelgruppe. Hör auf mich zu schießen, ich will meine Kumpels retten. Ab hier. Das war ein Blackie. Ja, irgendwie, ich hab mir da beinanner weggeratzt. Keine Ahnung, wo der hergekommen ist. Ja, und da kommen die Blackies gleich angezaust. Ja, von draußen kommen die irgendwo. So, mach deinen Schaden wieder gut. Do kullern hier Kisten auf der Erde rum. Ihr seid aber liebe Freunde. Do kullern hier Kisten auf der Erde rum. Ja, war das, was die schon da hingeschmissen? Ja. Oh, Kisten. Kisten aufmachen. Schaden mach ich net wirklich welchen. Nee. Bist du wahrscheinlich cool. Oh, toll. Ich sitze hier in der Klemme! Ja, ja, nerv nicht. Tschüss. Gehst du vor oder bleibst du? Ich geh gleich vor. Aber vorher müssen wir noch hier die von der Propaganda wegmachen, bevor wir die rufen. Feindliche Übertragung empfangen. Hier ist wieder alles rot. Wen seine Karte ist das wo? Hä? Keine Ahnung. Dann schon so Blackies hier rum. Hey, du miese Katze. Da rennt noch einer. Na schau. Kommen die schon daher? Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Alle Ausgang. Also noch keiner gesagt, dass man nicht mit dem Messer zu einer Schießerei kommt. Ja, Frankie, mach mal. Ja. Soll ich die Pappnas noch holen, ja? Ruf ich ihn mal. Verbündete am Marsch, Quatsch, im Anmarsch. So. Ich stelle mal die Haltung hier oben. Ich bleib oben. Bin ich denn eigentlich hier? Ich glaube, das ist ein Kopf. Okay. Kann ich noch ein bisschen weiter oben. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Projekt beendet. Lecker. Abbruchgelände, fertig. 297. Feindliche Übertragung erkannt. Uha. Die Schleuder haben sie mir ins Postfach geschmissen. Hast aber hier noch keine Knarre, die um die Ecke schießt, ne? Nee. Ah, Schleuder hab ich aa gekriegt. Was macht denn die Druckpunkt? Versteckt im Waffenschrank. Ah! Nemm ich ja gleich noch mit. Versteckt im Waffenschrank um 15 % gegen Startkosten mit Waffen. Aha. Ach, Druckpunkt hat die drauf. Mhm. Ich hab wirklich gedacht, nützliches Talent. Für das Bild, was ich grad anhab, is das gar net so schlecht. So. Das könnt ich ja mit Schild spielen, gell? Stimmt, ja. Könntest. Und aktivierter Detektive. Jo. Kannst du. Da hab ich nämlich de Dings drinne. De Pesti. Und da hab ich nämlich keine Knarre. Mit Statuseffekten für Schild. Und zu Schleuder mal angucken. Da. Da. Was ist das für eine? Ba, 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 ba. Schleuder ist eine MP. Ist das eine UMP? Ja. Ja, eine 45 oder so muss das sein. Ja. Oh, Grundschaden 112. Also, schon nicht schlecht. Grundschaden ist schon nicht schlecht. Ja, genau. Kannst das Talent ändern oder kannst das Talent nicht ändern? Nein, kannst, ich glaub nicht. Nee, glaub ich nicht. Jetzt nicht. Warte mal, jetzt muss ich mal gucken. Wenn jetzt eine benannte, da kannst du es nicht ändern, oder? Doch, nee. Nicht unbedingt. Ist aber nicht Es kommt drauf an. Ob's perfekt ist oder nicht, aber ja, ist nicht perfekt. Perfekter Druckpunkt ist nicht perfekt, als kannst du älter. Na, genau. Kannst da auch Killer drauf packen. Aber die perfekte Druckpunkt haben wir auch gehabt. Das war, was war denn das? Das war rostig. Das war hier die LMG. Ja. Die wie eine große Kalaschnikow aussieht. Ja, richtig. Aha. Treffen wir uns an der Kiste. Ah, was war denn das? Ich denk, der hat die mir ins Postfach geschmissen. Wo ist die? Rostig, genau. Oh, die hat Killer getroffen. Schleuder hat Killer drauf. Das passt für dich. Na, gucke mer mal. Nemme se mal nein. Gucke, was die kann. Weil die hat garantiert e höheren Grundschaden wie alle anderen. 70 auf kritische Treffer, wie geht denn sowas? Da kann ich nämlich irgendeinen Schaden gegen Ungedeckte drauf zimmern. Also kann ich das Talent ändern. Ja. Sehr gut. Nein. Rote Hoppla. Ja, das ist so. Nee. Kopfschussschaden weg, Schaden gegen Ungedeckte drauf. Ist es. 138,5 Grundschaden. Oh je. Oh je. Ach, falsche Richtung. Was hammer da? Hammer eh richtig eingestellt. Ah. Nee, du. So geht es net. Das ist kontraproduktiv, aber besser wie nix. Macht er noch irgendwas? Oder fast die andere gescheiter ist. Ah, mal Test, testen, Test. So. Die hat aber eine relativ geringe Schussrate, ne? 748. Jawohl. Gehn mer mal gucke. Einfach mal. Ich muss platt mache. Einfach mal probieren. Und der Torraumskontrolle mal reingucke. Jo, du, mit dem geht es besser so. Glaub ich. So, was hat's hier? Will mal probieren hier. Ja, Torraumskontrolle. Probieren ist gut, dann probier mit. Oh, jetzt muss ich nicht arbeiten, ey. Ach. Bei der Hitze, meine Klimaanlage geht nicht, verstehst? Haben's noch nicht geschafft zum Richten. Draußen hat's 34 Grad. Bei mir im Führerhaus hat's dann 40 Grad oder so. Ah. Aber das geht mir auf den, viermal war er schon beim Richten und die schaffen das nicht, das Gestänge von der Lüftung wieder gangbar zu machen. Also der blast aber irgendwo hin, wahrscheinlich nach draußen, keine Ahnung. Er heizt nicht. Im Winter hat's mich gefroren wie Sau. Aber jetzt halt im Sommer schwitze mer einen weg, ey. Und dann bläst doch die Wärme rein. Ja, bisschen langsam ist er. Ja, ja. Pat, pat, pat. Ist halt ein Ump. Die macht Ump, ja. Ump, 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 Ump. Ump, Ump, Ump. Oh, Schaden passt. Rambazamba. Tschüss. So, glaab ich, losst sich das Spielbild von mir doch aa ganz gut spielen. Ja, Stürmer lässt sich aa gut spielen damit. Ach, erkotzt der Notfalltasche. So wieder. Ja. Ja, dann. Wenn du dann auf Arbeit gehst, machen wir auch Feierabend, Frankie, ja? Ja, genau. Ja. Bin noch nicht ganz so weit. Nicht ganz so auspowern. Nee. Auspowern. Können wir ja heute Abend noch mal den Rest da fertig zocken. Ja, na, ich bin wieder da. Drei Charaktere. Ab 1 mach ich mit. Ja. Du hast ja noch drei Charaktere, die alle das machen können wegen Exokomponenten. Ja, ich meinst. No? Ja. Drei? Ich glaube, mit dem Loot-Schwein muss ich auch noch machen. Zwei hab ich noch komplett leer, da hab ich das noch nicht gelaufen. Und mit zweien, ja, da bin ich noch nicht auf den Stand gewesen. Jetzt, das ist der einzige. Und in 6 Stunden neue Projekte, also können wir das Endprojekt noch einmal laufen. Dann kriegen wir noch mal Exokomponenten. Und noch mal die Waffe. Mit dem Char jetzt. Ja, wenn sie's nicht zerpitschen. Nee, nee, das bleibt so wie damals beim Dings-Event, beim Winter-Event. Das hast du doch noch ein halbes Jahr später trainiert. Das wisst ihr doch noch mit den Zeitmessern. Ja, ja. Haben sie ewig gebraucht, bis sie das rausgeschmissen haben. So, ich gucke mal auf Loot-Schwein, ob ich da das schon hab. Ja, okay. Geht das Station nicht? Da bin ich auch bei Tag 4. Beim Loot-Schwein. Ah. Ja. Aber da hab ich das Event an. Nee, das spiel ich nicht mit Event. So, machen wir Feierabend. Ne, ich mach den anderen noch fertig da. Und muss eh noch dann noch Arbeit. Ja, Produktion steigern. Ja. Und das Finanzamt glücklich machen. Ja, hör mal auf, ich hab jetzt gestern mei Steuer gemacht. Ich hab mir mal angeschaut, was ich aufs Jahr verdien und was dann letztendlich überbleibt. Alter, kriegst die Krise. Ich mag ja nix sagen, aber, Alter, das ist über die Hälfte weniger. Ja, mein Sohn kotzt ja auch schon rum. Na, das ist nicht normal. Also, Staat braucht Geld, okay. Ist alles in Ordnung. Aber warum 52 oder 48 % von meinem Lohn, bitte? Über die Hälfte. Ich mag zwar nicht politisch werden, weil jetzt grad im Stream, aber da geht mir die Hutschnur hoch. Das geht einfach nicht. Ja. Ja, die sollen eine Pauschalbesteuerung machen, 25 % für jeden, Ende Gelände. Nehmen sie genauso viel ein wie vorher. Scheißegal, genau, auf was, 25 % und aus. Ja. Ja, aber nicht nur weil ich jetzt halt, ich hab die Dreier-Lohnsteuerklasse, ne, weil zwei Kinder, meine Frau arbeitet auf die Fünfer, bei meiner Frau ist noch schlimmer. Das ist die 58 % ungefähr Abzug hat die. Ja, ihr könnt beide in die Vier wechseln. Ist schlechter tatsächlich. Ich krieg da um so viel weniger. Hab ich schon ausgerechnet. Ich rutsch in der Steuerklasse so hoch nei, weil ich hab jetzt, ne, ich verdien gut. Ja, aber mei Fraa. Verdienst du gut. Und deine Frau nicht. Na genau, die hat jetzt brutto nix oder sehr wenig und ich hab brutto so hoch drin, dass ich halt dann en Höchstsatz zahlen muss von der Vierer. Ja. Und das bringt mir nix. Also lieber geb ich meiner Frau so sozusagen in Anführungszeichen Taschengeld, weißt, dass ich das ausgleich, was sie weniger kriegt. Bis jetzt haben wir das immer so gemacht, weil ich sag, die geht auch halbtags in die Arbeit, ja, und es kann nicht sein, dass so 400 oder 500 Euro überbleiben, weil der Rest frisst der Staat. Also bitte. Also da kannst du daheim bleiben auch. Von irgendwas müssen doch Radwege finanziert werden, oder? Na, hör auf. Da mag ich nicht anfangen. Ja, wirklich, na, krieg ich en Vogel. Und wehe, du kriegst eine Gehaltserhöhung, wo am Ende 2 Euro auf dem Gehaltsschein mehr drauf sind. Ja, mir mal. Wenn du Glück hast, ja, bezahlst du dann 15 oder 20 Euro auf der Steuer mehr. Ungefähr, ja. Und solarbetriebene Dixi-Klos in sonst nicht wo. Ja, genau. Leck mich doch am Arsch jetzt. Scheiß. Ja. Nee, ich will mir das Naschen nicht noch angewöhnen. Das hab ich schon einer anderen Sau versprochen. Ja. Da hab ich mich gleich am Qualm verschluckt. Na ja, genau. So viel Blödsinn auf einen Haufen, Alter. So, ja. Jetzt kommen die Leute, jetzt stehen die Leute auf und ich gehe jetzt in die Arbeit. Scheiße. Ja, hilft ja nix. Und andere gehen ins Bett. Ja, macht sie soweit. Also ich muss den Stream jetzt leider schließen. Er liegt gespeichert zum Anschauen natürlich, ja. Bei YouTube. Ja, aber ich muss in die Arbeit. 3:36 Uhr ist so meine Zeit. Ich wünsche euch was. Dankeschön fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.